Aus der Vergangenheit gelernt. Magma, das neue Album der Deutschrocker Selig, ist kein reiner Seelenskriptease mehr, aber Musik mit Gefühl und Verstand. Weiterentwicklung auf Kosten des Punks? Ichi Poopskid schlagen auch Chords und Chords auch mal poppige und folkige Töne an. Großer Abwechslungsreichtum, der mitunter anstrengend wirkt. I'm waking up, I'm feeling it in my bones, enough to make my system, oh. Welcome to the new age, to the new age, welcome to the new age, to the new age. Imagine Dragons wollen nach ganz oben. Ihr Debüt, Night Visions, ist großflächiger Stadionpop, der vor allem eines ist, aufgeblasen. Because We Can ist der erste Vorbote von Bon Jovis neuer Platte What About Now, die am 22. März erscheint. Die Single macht Lust auf mehr, auch wenn das ganz große Überraschungsmoment fehlt.